Ja, aber die Leute mit ihren Löchern rauskommen. Ja, genau.
bei der Arbeitssuche, das habe ich vorher noch vergessen zu erwähnen, es war ganz oft so, dass die Personen, wenn sie zu Hause in der Heimat wieder Urlaub gemacht haben, dass die Firmen ihnen schon gesagt haben, bitte bringt uns Leute mit. Sagt, wir brauchen Arbeiterinnen, holt uns Leute mit. Und viele Firmen haben sich dann auch gedacht, die Anwerbung über die Anwerbestellen war teuer, die musste man zahlen. Sie haben dann gedacht, sie machen ihre Rekrutierung selber und haben einen Bus genommen, einen Mitarbeiter, auf den sie vertraut haben, und sind nach Jugoslawien oder in die Türkei gefahren und haben wirklich auf der Straße Leute angesprochen, arbeiten zu kommen. Das Wohnen, da hat es auch unterschiedliche Formen gegeben. Es hat Werkswohnungen gegeben, die Unternehmen ihren Mitarbeitern schon angeboten haben. Zum Beispiel hinterm Silberg in der Gaswerkgasse waren so Werkswohnungen vom Rombergwerk damals. In St. Nikolaus waren alles Privatunterkünfte. Dann habe ich noch einen Auszug aus einem Interview mit einem Amtsarzt zu den Wohnungen, zu den Wohnverhältnissen aus 1975. Der Interviewer: Wie sieht es mit der Körperpflege der Gastarbeiter aus? Der Amtsarzt: Sehr schlecht. Es ist leider so, dass es noch immer Leute gibt, die aus dem Gastarbeiterwohnungsproblem sehr großes Kapital schlagen. Die Gastarbeiterinnen in den schlechtesten Wohnungen unterbringen. 4 Türken in einem 16 Quadratmeter Zimmer, kein Fenster, keine Leintücher in den Betten. Deshalb gibt es auch immer wieder die Krätze, die wir eigentlich nicht mehr hatten, schreibt die Arbeiterkammer über das Gastarbeiterproblem. Es ist eben, es war... Ja, vorne. Wie sehr es hat. Ja. Meistens bei jedem Krankenhaus liegt ein Friedhof daneben. Ich glaube, das ist erst gescheit zu wissen. Ja, da kriegst du einen Friedhof von mir, junge Zeiten. Das wäre jetzt Da krieg ich einen ewig Juder Friedhof. Da darf man aufbesiegen. Ja. Ja, recht kommt. Jetzt gibt der Sommer daher, gell? Ja, Zeit. Ja, nächsten Sommer ist der Treffen dran. Sehen wir es morgen. Nächste Woche.